Da ist da wohl Naja, etwas kommt schiefgelaufen, drauf an, hä? ob du hier lebend wieder raus willst. Nee, es kommt darauf an, ob ihr lebend wieder raus wollt. Okay, wir haben ein Problem. Was ist denn das Problem? Es sind ein bisschen mehr Geiseln geworden. Maschi, wie gesagt, ich hatte eine Geisel. Und jetzt habe ich hier eins, zwei, drei, vier, fünf. Dich zähle ich nicht dazu. Und da ist da wohl Naja, etwas kommt schiefgelaufen, drauf an, hä? ob du hier lebend wieder raus willst. Nee, es kommt darauf an, ob ihr lebend wieder raus wollt. Naja, wir sind ja nicht alleine. Ja, das ist Das es ist ja nur eben. Trupp 1. Und wo sind der Rest? Tja, Ja, sonst heben wir ein bisschen auf Weiss und ich ich kontrolliere nicht. nochmal alles. Das ist kein Stress. Nein, die bleib dort. Ja, Maschi, also, das gefällt mir natürlich nicht. Aber ich sag dir eins. Wenn du die anderen Truppen nicht gehen lässt, wird einer nach dem anderen sterben. Alle 5 Minuten. Und zwei fehlen noch, sehe ja, ich wir gerade. können den Deal abwickeln. Ich nehme die Geisel, meine Kollegen. Du bekommst einen Benzinkanister und das Geld. Und Maschi, wir Maschi, ziehen ab. Maschi, Maschi, Maschi. Die Sache hat sich komplett geändert. Wie gesagt, es sind fünf Leute hier und es sind noch weitere draußen. Bevor alle hier in Sicherheit sind, wird hier nichts passieren. Naja, ich stehe nicht direkt in Kontakt mit den anderen. Das ist ein Du sagst mal bitte Spezialkommando. schnell, der Polizist soll wieder schön in der Reihe tanzen. Die zwei, die da ein bisschen vorgelaufen sind, gefällt mir gar nicht. Das Einzige, Moment das schnell. ihnen zu schaffen macht, ist der Nebel. Also, Alle bitte nochmal in eine Reihe und bewegt euch einfach nicht. Der kommt doch jetzt näher. Vincent? Und bitte macht mit und keiner bewegt sich jetzt. Der Kettenheadschuss machen. Also Maschi, noch einmal. Es sollen einfach alle entweder weg oder hierher kommen. Falls nicht, werde ich mir einen aussuchen und ihn erschießen. So einfach ist das. Okay, sie sind weg. Wo sind sie? Und wie viele? Wie gesagt, ich stehe nicht mit ihnen in Kontakt. Es ist ein Sondereinsatzkommando. Okay, Moment, Die Moment, handeln Moment, Moment. eigenständig. Du stehst nicht mit ihnen in Kontakt, aber du weißt, dass sie weg sind. Maschi, komm schon. Ja, das war ein Bluff, weil, wie gesagt, ich komme nicht mit ihnen in Kontakt. Aber, Eine Spezialtruppe, die sind da draußen ohne Funk. Aber es fehlen noch zwei. Sag mir, er hat ja einen guten Gruppenkanal, mit dem ist er in allen Polizisten verbunden, er soll über Du die hast reden. einen Gruppenkanal und mit dem kannst du mit allen reden. Das nennt man Funk heutzutage. Nein, aber das, wie gesagt, ein Spezialkommando und die sind für sich da draußen. Die haben nur einen speziellen Auftrag und ja, die überwachen die Situation. Von wo aus? Steig schnell ein, zum wegen dem Ja. Radar. Das kann ich nicht genau sagen. Ich stehe nicht in Kontakt mit ihnen. Ich Okay. bin nicht auf dem Radar. Ich weiß nur, die sind irgendwo positioniert, damit sie ja, die Überlegenheit gewährleisten können. Okay. Und wie sieht es Soll aus? einfach den Deal hier durchziehen und ja, und wieder raus mit der Geisel. Ja, kein Problem. Aber wie gesagt, es sind fünf Leute. 25.000 sind mir zu wenig. Und 25.000 ist pro Kopf. Mal fünf. Naja, aber so viel Geld habe ich nicht. Ich habe jetzt nur 28 dabei und zwei Benzinkanister. Wie viel habt ihr mit dabei, Leute? Kalle? Also wenn Sie 758 Dollar möchten, können Sie sie gerne haben. Wie viel? Alle Überweise ins ich Ihnen Geld sofort hören, alle ins Geld gratis. hören. Einen Moment, 785 Dollar. Ich hoffe mal, es reicht, um mich freizukaufen. Ja, wir reden hier nicht Hier, über Ruka. Freikaufen. Danke. Was? Noch nicht, noch nicht. Keine Angst, Ja, keine ich hoffe, Angst. Sie können Aber trotzdem danke was mit dem Geld für anfangen, dein kein Problem. Mitmachen. Kalle? Kein Problem. Jo, ich habe auch 595 Dollar dabei. Dann schieb sie mal rüber. Soll ich dir die auch geben? Ja, gerne. Sie sagen alle so wenig, die haben eh mehr, aber egal. Echt auch noch das Geld abzocken, Benzinkanister das Geld nehmen und dann verpissen wir uns. Danke. Und sie sollen zuerst abheben, das ist Ach, wichtig. schnell. Christoph? Christoph? Ich habe 240 Dollar dabei. Wollt ihr mich eigentlich verarschen? Ernsthaft jetzt? Ihr habt nicht, einer hat über 1000 oder was? Ja, der Staat ist arm, Rucker. Wir sind unterbezahlt. Der Staat ist ein Scheißdreck. Es ist nicht arm, es ist ein Haufen Scheiße. Es ist eine griechische Insel, denk dran. Nicht rassistisch werden. Griechisch. Easy. Scheiß drauf. Das richtet sich nur gegen den Nimm Staat. alles Geld, sonst Okay. hast du Wir müssen alles Rücksicht Geld. nehmen. Also auf Christoph, die komm, Wirtschaft. schieb rüber das Geld. Ist, weil langsam Ich macht hab man, dir mein ich sehe die zwei ganzes Geld Typen nie gegeben. im Fall. Das ist mein Problem. Was ist? Ich sehe die zwei Typen eben nie. Ich weiss nicht, ob es ein Fake ist oder nicht. Mehr habe ich nicht. Ja, der andere gemeint ist ein Fake. Und Vincent? Steht jetzt zurück an Bullen, sie könnten es Ja, es feststellen. tut mir leid, ich habe gar nichts mit. Ich mache nur Online-Banking und habe nie Bargeld dabei. Ihr seid echt die Besten, ohne Scheiß E-Mail jetzt. zurück. Okay, Maschi, schieb mal rüber. Okay. Und die sollen hab's gerade in alle... meinem Nein. Zuerst gehe ich Moment. in die Bank und dann spielen wir noch ein bisschen mit ihnen. Ich übernehme dann so lange das Ding. Ja, einfach drauf achten. Was hast du gesagt? Hab's nicht verstanden, Maschi. Also, ich gehe jetzt ganz langsam zur Bank, versorge das schöne Geld. Didi passt auf euch auf. Okay. Und komme gleich wieder zurück und dann regeln wir das, weil so gefällt es mir, okay? Alles klar. So, Jungs. Dein alles klar war so falsch. Wenn einer Faxen macht. Ich habe einen zittrigen Finger, Ja, ich sag's wir euch. sind alle ruhig. Wie gesagt, verlangt gesichertes Geleit bis nach, also ihr wollt einfach hier weg, ohne dass euch jemand folgt. Weil wenn sie euch dann erschießen, dann ist es RDM. Okay, Maschi, wie sieht's aus? So. Oh, ich korrigiere, hier sind 7 von 8. Im Helikopter hockt noch einer. Okay. Der gute Herr, bitte dich auch mal kurz auszusteigen. Ach, du kannst die Geisel behalten. Nee, wir regeln das jetzt. Ja, ich glaube, die Geisel wollen wir nicht mehr. Was sie hören ihn über Gruppenkanal. Ich glaube, der Kollege ist eingeschlafen im Helikopter. Ja, das ist... Sehen Sie das nicht? Der sabbert doch, der sabbert doch. Sehen Sie das nicht? Ja, ist aber auch ziemlich langweilig hier. Okay, Marschi, schlag uns was vor und dann machen wir das. Marschi? Was soll er machen? Also, Ja. wie geht's jetzt weiter? Schlag was vor und dann machen wir das. Raus aus dem Heli. Didi, komm mal schnell, kannst du Was tanken? machen? Wieso geht man schnell? Na, ich Komm, gehe aber mal, ihr habt Hubschrauber fliegt weg, habt das Geld und ja, wir haben die Geisel. Vielleicht wollt ihr den Benzinkanister noch umfüllen. Ja, hol schnell, also gang gut tanken, hast gemacht. Ja, also eigentlich wollen wir nur weg, ohne dass es eine Schießerei gibt. Ja, wir stehen hier, wir warten. Der Ja, wir eine haben kann manchmal ja die fehlenden den Waffen. Rotor starten und ja. Nein, der sie andere sollen kann zuerst dann weg, sie sollen einsteigen zuerst und weg. So schnell sind wir nicht. Wie viel Platz hat euer Heli? Ah, nicht viel. Passen alle rein? Dann wieder Orca. 6. Ja, sonst holen wir die später ab. Ist kein Problem. Okay, dann geht einer nach dem anderen in den Heli rein, in euer Heli. Kalle, kannst anfangen. Ja, okay. Machen wir das so, ich glaube, das ist besser. Und den einen, der übrig bleibt, der kann ja hier warten. Wir machen schon nichts mit ihm, keine Angst. Thais und Tommy. Einfach in den Heli rein und keinen Scheiß machen. Die Start auf Jetzt ist der Heli. Schütze ran. Ich warte noch schnell. Krieg ich jetzt einen Schock. Okay, Christoph und Vincent. Danke, Leute. Ja. Okay, Maschi. Okay. Hebt einmal ab, bitte. Und fliegt mal weg. Lauf noch einer. Wo? Hinter mir. Maschi, Okay. einfach kurz warten. Nein, ist gut, ist eingestiegen. Ist drin. Jetzt soll der Master Schau, ich hocke vor dem Heli. Okay. Ja, die müssen dich dann später holen. Hast du noch eine Waffe? Nein, ich kontrolliere es. Nein, nicht dabei. User joined your channel. Wie, was hast du gesagt? Maschi? Keine Waffe dabei. Ah, Nein, stimmt. okay. Wir können jetzt Schweizerdeutsch reden, es sind nur noch mehr Meine da. Hände sind Waffen. Tommy? Hä? Das einzige Problem daran, sie hören dich trotzdem im Gruppenkanal, wenn du redest. Man hört das. Echt? Man hört das. Warum? Ohne Witz, man hört das. Und Darum was habe ich zeigt auch ihr das noch Interesse so? an dir verloren. So, mach Nichts Schlaues. Also, Hä? Didi, starte mal. Okay. Oh, warte. Also, wir gehen dann mal und einfach keinen Scheiß Ja, mehr bitte. machen, okay? Alles klar. Danke für die Kooperation. Komm gleich hoch. Ah, danke auch. User left your Bitte. channel. So, Didi. Didi? Ja. Warte schnell. Jetzt müssen wir irgendwie abhauen. Wir haben immer noch Waffen und die Waffen können wir bei mir daheim versorgen. Eben. Das wollte ich sagen. Ich habe so viele welche Waffen dabei. Ich has aufgenommen übrigens, bis zum Teil. Ja, ich habe die grosse Mix dabei und alles. Oh, shit, ey!